Hey, Spaghetti Carbonara. Was brauchst du für das alles? Da brauchen wir Speck, heute, Eier, Spaghetti, Grana Padano oder Parmesan oder Pecorino, verschiedene Gewürze. Das war's. Freue mich drauf. Das Wasser kocht schon bei mir. Ich gebe ein bisschen Öl und ich nehme hier natürlich ganz edel unser spezielles Salzherdöpfel Gewürz, dass das Salz auch so schön an der Oberfläche bleibt. Die Spaghetti dann ins Wasser. Speck fein geschnitten, kommt schon in die Bratpfanne, ohne zusätzliche Öl. Man kann die sogar ein bisschen auseinander so nehmen. Da kommt mein ganzes Ei. Und jetzt ganz vorsichtig das Ei trennen. Natürlich werde ich diese Eiweiß auch noch brauchen. Ein Eigelb noch. Jetzt haben die Speck schon so ein bisschen Fett abgegeben. Dann machen wir ein bisschen Knoblauch drin. Wir sind sehr konzentriert. Ich lasse die wirklich zusammen mit dem Speck da, dass sie schön die Feuchtigkeit aufnehmen können, nämlich hier das Fett. Ich gebe hier im Ei schon ein bisschen Stiekhauspfeffer und jetzt Grana Padano, aber nicht so sparsam mit dem Käse. Dann kann man eben jetzt direkt hier die Spaghettis nehmen, das Wasser wirklich nicht wegleeren und jetzt schön mit dem Speck gerührt. Ich mache sogar noch ein bisschen von diesem Kochwasser hier rein und jetzt nur kurz rühren. Und jetzt muss man schnell schaffen. Ein Teil von dem Käse schon hier in diese Eiermischung rein. So, dann haben wir diese Eierkäsemasse hier. Jetzt, ganz wichtig, Herd abstellen. Die Temperatur hier reicht schon, dass die Eier leicht kochen. Aber man muss wirklich schnell, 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 schnell rühren. Bisschen Stiekhauspfeffer noch dazu. Und jetzt kommt das einfach auf den Teller. Noch ein bisschen Käse oben drauf. Fertig ist es. Aber meine Spaghetti gehen nochmal runter. Moment. Was soll man sagen? Fantastisch. Sensationell. Ich genieße noch. Ich habe wieder reden. Es ist fein. Es ist sehr fein. Buono, buonissimo. Buonissimo. Grazie. Prego.